Backflip. Ah, seid ihr parat mit dem Aufnehmen? Ja. LOL! Nein! Was? Das spawnst du wieder, Didi, das spawnst du wieder, das spawnst du wieder. Das ist sicher. Wenn wir gleich drücken. Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu und mit dabei ist der Didi. Hoi, Didi. Sali, Sali. Ich bin wieder dabei. Der Scott Heinz. Hallo zusammen. Der Mike. Salut. Der Spanky. Juhu. Der 99%. Hallo. Und der Sasso. Hallo, Sasso. Hallo. So, EBT Taxi. Ich bin Ino, weißt du das? Rudi, Idee. Hat jemand einen Deagle? Deagle für mich? Deagle? Nein. Ich kann einen Tiegel. Oh, darf ich die? Ich bin der einzige Coole, ich habe schon einen Kosenamen. Irgendwo. Ah, du bist der Mr. 99%. Ja. Ja, Wer ist heute mit dem Spider-Hook rumgumpen? Nein, oh. Ranolo, so wie es tönt. Da ist ein AW. Schrottheinz hat einen AW. Schrottheinz hat einen AW. Aber okay. Kurz. Da wird geschossen. Ja, ich schieße gerade auf den Schrottheinz. Weil er hat einen AW gehabt und er ist nicht Detective. Ja, vielleicht gibt es ja auf dieser Map AW, ich habe nämlich auch schon eine gesehen. Also so ein Scout. Oh, dort liegt eine Leiche. Spanky? Spanky Saru, ist. Saru, Spanky, was? Der kommt Wieso? grad vor einer, du kommst grad Was? vor einer Was? Was Leiche. willst du? Was willst du? Ja, du kommst grad Was vor einer willst du? Leiche. Lügner! Ich verschiesse dich jetzt. Wie? Wieso? Ja, sag LOL! Hey, Schrott! Schrotti, aber was bist du jetzt gestorben? Nein, AW können Fall nur vom Traitor oder vom Ding holen, vom Detective. Was? Du hast mich verschossen. Wow, ja, Spanky, du hast Spanky hat mich verschossen. Warum Spanky? Was habe ich Scheiße. gemacht? Ich habe jetzt gerade das ganze Bier ins Gesicht geleert. Sorry, Alter. Was? Nein, wie, was? Ich bin hinter dem Saramon Oh, gewesen wow, und du verschiessest mich. Nein! Hey, nein. Nein, wir sind so, ey, wir sind so auf der Siegerwelle gewesen, Mann. Wir sind so Ich hätte abgesniped, so alle, einfach, Mann. ich bin von Das ist hinten so gekommen, gut zum ich habe Anschauen gewesen. Das ist so gut gewesen. Ah, du hast hure Glück, hast Schrottheinz. Wenn ein Spanky nicht gekommen wäre, hätte ich dich gekillt. Ja, sobald wir mit dem Spank im Team sind, Traitor sind, dann ist fertig. Dann, ist, Passit auf. dann tun wir am besten ausloggen. Gell? Weil, Der Spanky verschießt immer seine Spanky verrotet Traitor-Kollegen. sogar seine Kollegen. Da ist schon wieder jemand das Loch abgehakt. Ja, ich wäre fast auch runtergefallen. Schrotti, Schrotti, Schrotti! Oh nein! Du bist ein Doppelläufige, geh weg von mir. Ich habe einen Putzi. Deagle. Mike, Hallo bei mir. Spanky, säckle mir Ich bin hinterher. Detective. Ist da Didi? Wie ein Deagle. Schon noch Pass da. auf, was Mike, machst du. Karl, Sally, Mike. Also, ist Dort hinten im Ecke ist einer. Wer ist das dort Spanky, hinten? ja. Spanky, geh Einer weg. ist Hinter dir hinten am Ecke. Anulo. Einer ist lüftig im Fahr. So Wo richtig lüftig? klangheimlich. Okay. Klang heim. Oh, einer hat geschossen. Weißt du, Ja, weißt du, Digi. Spanky? Spanky! Das Ja, ist lieber schon Schrotti, immer noch vor mir. Schrotti ist Immer vor noch mir. hinter mir. Er hat einen Doppelläufige. Wenn ich abgehängt. Ja, ich hab die abgehängt. Ah, Du hallo. kommst nicht aus Wer der ist das? Wer ist das? Ah, ist Ey, gut. das ist das vernünftig Schach. Das Spanky. Wer ist das? Geh weg, Spanky! Vergiss es. Geh weg! Die ist bei mir. Didi? Nein! Didi? Ja. Geh weg! Schrotti, Was habt ihr für ein Problem? Bist du abgehängt? Ich bin Der abgehängt. Salamo ist im lüftig Schach, ey. Wie so eine Oh. Verbrecherei. Schau nach. Was? Versteckt? Ja, Geh weg, Spanky! sicher. Ja. Der Steht dort Spanky auch hinter dem stalkt mich. Bilderrahmen wie so eine Urgang. Schrotti, ich weiss nicht, du bist ein... Und wo versteckst du Nein, dich? du bist... Hey, du Ich bist bin ganz offensichtlich. Ja, ich hab den Weg hier. Verschissen dich! Nein! Der Didi ist dort oben versteckt. Ich weiss nicht, ob ich da wieder runterkomme. Sarah, wo hilfst du mir? Wie kann man Leitern runterklettern? Also besser gesagt, eine Schnur runterklettern. Ja, das ist eine gute Frage. Ich habe mich auch nicht dafür. Gang weg, Schrottheiz. Ja, sorry, ich will vom Spanky weg. Ich komm wieder runter. Okay. Hey, Didi! Was? Didi! Was hast du noch eine Pistole? Ah. Da. Hä? AR, AR. Schrotti. Aber Ja, lieber Hey, Deagle. ich weiß nicht im Fall. Alter, Schrotti. ich weiß nicht im Fall, hey. Ich trau dir nicht im Fall, hey. Also, Ich weiß. Spanky. Geh mal weg, Spanky! Im Didi, im Didi. Didi. Spanky, ich schiesse, ich schwöre. Lass mich in Ruhe. Dort ist schon noch so einer. Didi. Mir egal. Hey! Ihr Spanky erschossen. Was? Ich hab nichts gemacht. Ihr Doch, Spanky das ist ein erschossen. Ihr Spanky erschossen. Wieso hast du Ja, den hast du das Spanky Spanky erschossen? verschossen? Hä? Wieso hast du den Didi. Spanky Ja, erschossen? der Didi. Didi, Mann. Weil er mir die ganze Zeit auf die Nüsse gegangen ist. Das spielt keine Rolle. Wer ist da? Der Mike will Ich nicht- schiesse jedem ins Gesicht, ob er zu nahe kommt. Der Nulu ist bei mir. Immer noch. Didi. Gang weg, gang Die weg. Didi hat Nein! Ich wollte doch mal schauen. Ja, der Didi hat den Spanky abgeknallt, Mann. Ja, Ja, eben. du Hast du schiessest sie mehr ab. Ja. Das Samu. Bestätigen Aber er bitte. ist innocent. Okay. Hm. Ja, dann ist das Samu. Nein. Wobei, nein, der Anu lebt ja. Ah! Ah, Nulu! Wo? Der Anu also, hä? Der da hockt er! Der Sieg! Da oben! Ich höre einen mit der Spider-Gun. Nein, sorry, Sasu. Nein! Lass los! Nein! Nice, Sarum. Also Sasu, was ist das für eine Aktion gewesen? Hast du versucht? Oh, nice. Spanky hat dich ein paar Mal gewarnt. Wenn du nicht hören willst, musst du einen Headshot kassieren. Ey, einfach, ey, unschuldig, ey, es gibt so einen aufs Karma, ey. Ja, Nulu, habe ich Ja. dich gekillt? No. Oh ja. Nein, ich habe ihn verschossen. Ja, Ah. der- Aber die Überraschungsattacke ist gut gewesen, also. Ja. Die Tech Ich hab zuerst auf den Sasa geschossen. Ich gemeint, das Aber wie ist ich der sag Anu der gewusst, Einzige. Ja, aber- super, ich bin Detective gewesen, ich bin auf. Ja, eben, ich hab zuerst geschossen und nachgeschaut. Nein! Saramu ist dort so klangheimlich in diesem huren Oh, Schacht Deagle. drin gewesen und der Nice. Nulu Oh, dort Deagle, I take it. Ich darf Ah, das. der geht. Er ist Rotflinte. Hey, Jan, er ist Oh. Rotflinte. Was ist? Oh! Hast du einen Deagle? Ah nein, das ist schon null. Nein. Also, Alter, die Map ist verdammt fies. Ist Die cool. Map ist geil. Deagle, meine Deagle, gang weg. Scheiß Map, Mann. Ja, weg. Der Schrotti hat den Deagle. Nein, ich habe jetzt auch einen Deagle. Oh, im Namen des. Im Genau. Namen des Anulu. Wer ist Detective? Schrotti? Ich. Ich bin Hä? Traitor. Wie geht das aus? Genau. Warte. Lol. Lol. Die sind doch amigs immer offen gewesen. Weißt du das? Sasa ist Ey, Ah, oh, da oh, Nulu, okay, easy. Ey, der Saramu schießt. Ja, Boden, Mann. Da muss Ja, ich. Boden. Ah, Schießt du am Ja. Boden? Ja. Wo die Map, die Waffe so lustig tönt. Was ist, Spanky? Ja, ist klar. Ich seh schon, dass Nicht. Wie heisst die? Besser hörst du jetzt, oder ich muss nochmal schiessen. Spanky verfolgt mich, ich verschiesse jetzt gerade wieder. Da muss ich. Der Anulu. Ich mein's ernst. Didi auf mich Der geschossen. Anulu ist gerade Didi verschossen bedroht worden. mich! Didi bedroht mich! Didi! Ich habe nicht auf ihn geschossen, ich habe gesagt, er soll weggehen. Ich schiesse jetzt gerade Spanky. Nein, Ich mache nicht mehr lang. Der Didi. Nein. Der Didi ist es, Der ja. Didi. Didi, Der Didi. Didi ist gemein zu mir. Didi, ich verschiesse dich. Ja, dann tu es, hast du ihn innocent gekillt. Ah, verdammt. Fun. Hä? Dort drinnen ist etwas explodiert. Ich Gang weg, verschiesse Spanky. Didi. Ey, warte! Spanky, Jason. Sarumu hinter dir! Da bist du Ja. schnell durch. Hey! Der Sarumu! Der Sarumu ist es! Ja! Wieso ist er da oben? Ich hab Ey, ich hab den den Sarumu! Ich Ich hab hab den den Didi Sarumu! verschossen. Ist ein? Nein, er ist nicht, aber... Der Sasa. Also, das ist Sasa, schon geh weg. eins. Wieso Ja, ist ist der an einem gut. Toten vorbeigerannt? Wieso ist der Das von ist einem der Toten... Ich weiß es nicht. Der Sasa ist noch da. Ja, und, Und der wer noch? Spanky. Anu, lebst du noch? Bitte. Oh, Hey, da liegen hure viel rum. Hey. Mike, wieso bist du hurt? Einer hat mich Ja, ich bin geschossen. runtergefallen vorhin. Der Saso. Dings. Saso! Saso! Ist ein Schuss auf mich. Sicher Saso. Der hat mich geschossen. Jetzt ist noch der Mike. Hey, wer lebt eigentlich noch? Niemand, nur noch ich und er. Was? Wer lebt alles noch? Keine Ahnung, irgendwie ist nicht so niemand etwas. Niemand mehr. Darum ist vorher an mir noch vorbeigesäckelt. Der ist sicher noch. Ja, irgendwo vorher. dahinter. Ich verschiesse dich jetzt einfach, weil du bist der Einzige. Nein! Ja, Doch. du kommst einfach. Nein. Das ist einfach Scheiße gebaut. Ja. Hey, komm weg. Was, geh weg, geh du von mir weg, sag das. Oh, Da hinten. Ah! Nein! Nice, Schotti, nice. Ich war voll innocent gewesen, nur so zur Info. Doch, ja, du bist gerade schön gestanden. Aber Sarah, Ja. Ja. Sarah, Hey, aber Sasso. wieso bist Ja. du überall Ich habe neben mir noch gesehen, einen Schuss einschlagen und dann konnte ich auch sagen, hey, da ist ein Schuss. Ich bin zum Manolo in das Dings reingehüpft. Dann habe ich wollte volllaufen. Dann drehe ich mich um und er verreckt direkt. Ich habe noch gesagt, der Anulu ist beschossen worden. Dann gehe ich ihn grad confirmen. Dann habe ich nicht gewusst, wo ich her soll. Weil ich Sasso, bist du echt. Didi, hast du da umgeleitet, oder was? Nein, ich bin innocent gewesen. Auf den Detective. Der Sasso hat mich Verdammt. geschossen. Der Detective hat mich abgeknallt. Ich laufe hinter dem Didi und das in Bist die du Schlucht Detective rein, Mann. gesehen? Das ist meine Digel, gib dir her, Schrottheinz. Traitor gesehen? Hey! Igelkopf. Igelkampf. Beisst einander. Nein, beiß mich nicht. Ich habe selber eine. Hast du eine? Beste Er ist nicht Long Range Waffe. Gang weg. Ja. Didi, Ey, das Spanky läuft mir schon wieder nach! Wer ist da oben? Entschuldigung. Ich schaue Da jetzt. null. Das hat Achtung, den die Didi so Jäger. tot gemacht. Schon lange. Gang jetzt weg, Mann! Nein, Didi. Los, du hast gerade einen runtergehauen. Sasso? Wieso hast du Ja, einen ich bin aber Sniper? okay. Sasso? Ich hasse Kommt das. da an. Gut. Hallo. Hallo, Weißt du das? bist du's? Nein. Also, komm runter. Spanky hat nachgelassen. Spanky hat nachgelassen. Soll ich ihn verschiessen? Der Didi steht da. Da so. So, du bist Da Detective. so. Wieso zielst du auf mich? Nein. Weil ich Saramu. Das habe ich wegen Komm, ich dir. fang dich! Was? Ich bin seit 3 Minuten da oben, weißt du? Spanky, wir sind da. Ja. Das Spanky lebt. Abgeschrubbt. Schau nur, dass du niemand Ja, verschiesst. warum Ah, wer bist ist du das? da? Spanky? Hallo. Hoi. Hallo, wieso bist du Spanky, verletzt? Wieso bist du verletzt? Fragt der Saramu, der Sauhund hat mich gezwungen, dort wieder oben runterzugehen. LOL! LOL! Hinter dir ist einer gestorben! Was? Runtergefallen? Spanky bei mir. Spanky bei mir. Hallo, hallo, hallo. Was? Sasso found was? Body off. Ich hab so blöde Simi. Ich war's innocent. Schrottheinz, Schrottheinz. Gang weg. Spanky. Didi. Spanky, ich sag dir's. Stop. Didi, ich hasse dich. Hallo. Hey! Ich habe eine Leiche gefunden. Zwei sogar. Was? Wer? Wie? Wo? Der, der von hier weggelaufen ist, der wird jetzt mein Opfer. Ich habe den Namen Ja, noch sicher. nicht- Sicher. Ich bin jetzt hier, Mann. Sicher bin ich dein Opfer. Hey, der Didi läuft da verdammt komisch mit Messer rum. Mit dem Messer, mit einer Tiefel ist es gewesen. Und das ist ein Headshot gewesen, Kollege. Hä? Alter Sau, Mann. Traitor Waffe. Ja, Nice, Didi. Wie kannst du runterfallen? Wie ist das passiert? Hast du mir mit einer Ich bin Babygun abgeknallt? abgeknallt. Nein, das ist Traitor Fall. Aha. Du musst runterspringen und gerade wieder aufs Seil zu. Ja, ich hab's damit gemerkt. du Nur Oh, das geht auch voll geil. Dann ist nicht so lustig. Nein, dann nicht. Das muss schon verdammt dumm sein, kommt einfach so einem zu früh und stirbt. Weißt du, ich mach so, ich hab jetzt falsch halt pro 10 Lebenspunkte oder so. Dann plötzlich guckt. What the fuck? So, wo ist meine Deagle? Die hat mir das um zwei Kills beschert. Oh nein. Kann ich Igel? Oh. Ja. Schön! Ich finde schon noch eine. Das ist wie bei dem Ding, der Anschuh mit dem Ding. Mit der Schrotflinte. Ja. Das ist meine Schrotflinte, ich sag's dir. Ich bring die um, wenn du sie mir wegnimmst. Saramu. Ino. Ich seh Oh, dich. wieder 100 Leben. Ich sag's euch, ich geh Sollen wir, wenn wir nicht duschen? mehr rauf da. Ah nein, ist gut. Didi, gang weg. Ich bin nicht so Gang ein weg Scheisser. oder ich schiesse dir ins Gesicht. Das kannst du nicht schießt schon. vorholen. Da wird Schiessen. geschissen. Wer hat Da jetzt wird da gesonnen. geschissen? Ah, ich hab geschossen, um dem Angst zu machen, der mich bedroht Didi. hat. Didi! Ja. Didi! Da sind zwei bei mir. Spanky, du hast es. Der Schrotti ist Nein! Nein! Ich hab den Schrotti. Und der Sasso. Und Saramu? Ich lebe noch. Ich verfolge der Sasso. Spanky? Hey, der Sasso ist da, Kochi. Kochi ist er. Das, so schießt auf mich, der Sack. Ah, dort noch. Nein! Ah, nein. Nein! Das so geil! Ihr müsst Headshots machen mit den Deagle, nur Headshots. Geil. Ich hab Ja, merci vielmals vergessen. fürs Zuschauen, es hat mir gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Tschüss zusammen, bis Ja, zum schön. nächsten Mal.